Grüß euch miteinander, da ist der Markus. Heute unterwegs mit dem Robert. Servus. Wie ihr seht, sind wir wieder unterwegs im Wald. Und heute gibt es eine kleine Übernachtung. Wir werden ein bisschen Buschboxfeier machen, ein bisschen was kochen. Morgen auf jeden Fall haben wir noch vor, ein bisschen Walderkundungstour. Ja, jetzt ist Nachmittag um 2. Wir werden morgen bis Mittag sowas bleiben. Und wenn ihr Bock habt, uns zu begleiten, dann bleibt dabei. Ja, ich werde mir jetzt da mein Lager aufbauen, da einen Kopf hin, so in die Richtung. Das Gelände ist überall leicht abschüssig, aber Hauptsache der Kopf liegt schon mal am höchsten Punkt, weil sonst steigt dann das Blut in den Kopf und das ist natürlich nicht so gut und dann schlaft es schlecht. Am Rucksack unten habe ich meinen Schlafsack. Da ist eigentlich sonst nichts drin, nur der Defense 4 und oben habe ich, weil es heute doch minus 5 Grad kriegen soll, ja, ein bisschen was zusammengefasst. Da ist außenrum die Wolldecke, innen drin der Biwaksack und ein bisschen so ja, lange Unterhosen, dicke Socken. Wenn ich jetzt gewusst hätte, es kommt halt schlecht Wetter, dann hätte ich das umdreht, dann hätte ich alles in den Biwaksack rein, nur so als Tipp, und dann ist das auch trocken oder bleibt trocken, auch wenn es regnet. Ja, mein Tab wäre so ein, ja, ein Lean-To mit Möglichkeit zum A-Frame für schlecht Wetter, glaube ich zwar nicht. Unten durch geht die Rutschlein, weil dann kann ich da noch ein bisschen Sachen aufhängen, eine Lampe, meine Hosen dann drüber oder sonstiges. Und jetzt habe ich da drüben auf der anderen Seite mein Tab eingehängt und jetzt spanne ich das Ganze noch. Da kommt jetzt da ein Stock rein, dass der Release-Knoten nicht mehr aufgeht, und dann kann ich das da ein bisschen spannen. Brauche ich noch 2 Stangen, um vorne das aufzustützen. Ich lasse da immer kleine Äste dran, weil da kann man dann auch ein paar Sachen hier hängen. Natürlich nicht so lang, nicht dass man sich dann irgendwie wehtut oder ins Auge stickt oder sonstige Sachen. Das Lager steht jetzt soweit. Der Robert baut gerade noch seinen Biwaksack auf. Wie gesagt, das soll ein bisschen so wie ein A-Frame für schlecht Wetter dann werden, wenn es wirklich
schlecht Wetter wird. Ich kann praktisch die Stecker oben aushängen und dann einfach runterhängen und dann bin ich da drin nochmal zusätzlich geschützt. Ich habe im Biwaksack, da geht nichts rein, aber ich möchte halt eigentlich mit dem offenen Biwaksack schlafen. Genau, da rechts neben mir, oder von euch aus gesehen links, da machen wir das Bushbox, stellen wir da her und dann kriegen wir auch ein bisschen noch Wärme ab von dem Ganzen. Ja. Das Tarp von mir ist komplett Baumwolle gefertigt und so ein Oilskin, also noch imprägniert oder vollgesaugt mit Öl und Wachs, so wie ich weiß. Und wenn es halt doch regnet, müsste es eigentlich das locker abkennen. Ich habe es jetzt im Regen noch nicht, ja, einmal hergenommen, aber nur für eine Tagestour. Und schauen wir mal, was der Tag und die Nacht heute so bringt. Der erste herbe Niederschlag. Ich bekenne mich offen und ehrlich dazu, dass ich die Bushbox daheim vergessen habe. Das ist das, wenn man doch mehr Rucksäcke hat wie einen. Und wahrscheinlich ist noch in dem drin von der letzten Tour irgendwo hinten im Wasserblasenfach, weil da passt es immer gut rein. Ja, ich nehme jetzt meinen Packsack, den habe ich immer dabei, auch um Gewand nicht zum tun oder meinen Rucksack, wenn es richtig schlecht Wetter ist. Und jetzt hoffe ich, dass wir hinten an so einem kleinen Hang ein paar Steine finden. Dann machen wir eine ganz kleine Feuerstelle. Und ja, dann stecke ich 3 Hering, Stahlheringe im Boden rein und da können wir dann auch wieder so als ja, Fläche hernehmen, um unsere Pfannen und Töpfe draufstellen. Ja, da nehme ich euch jetzt nicht mit, weil ja, dunkel wird es auch irgendwann und dann sehen wir uns nachher wieder, hoffentlich erfolgreich. Die Steine lange leicht, wie gesagt, wir machen bloß so eine kleine Feuerstelle wie ein Hobo. Und ich habe jetzt meinen Packsack da hergenommen, ich habe ihn aber umgedreht, dass ich die Beschichtung innen drin nicht durchreibe oder so. Und jetzt wird mein Gewand auch nicht mehr dreckig. Genau, wenn ihr auch mal so Steine sucht und eher in einem ständigen Gebiet unterwegs seid, meistens sieht man es aber nicht, weil Laub drüber ist oder Moos, dann schaut mal unter so umgestürzte Bäume bei den Wurzelstöcke unten, wenn die vom Boden rauskommen, die Wurzelteller, dann hängen da meistens Steine unten drin. Und da haben wir jetzt einen Großteil auch heraus. So, jetzt müssen wir uns eine Plattform schaffen, dass nach unten auch abgesichert ist und dann außenrum die Steine. Die Lagerfeuerstelle oder Hobo-Ersatzfeuerstelle ist fertig. Die ist ja so groß wie meine Hand, also relativ klein. Und für alle, die gleich wieder vielleicht das Meckern anfangen wollen, das ist Privatwald mit Erlaubnis, offiziell alles. Genau, es ist abgesichert. Unten ist so ein großer Stein drin, den habe ich so tief eingegraben. Also wir haben eine massive Steinplatte als Boden, keinen Waldboden. Und damit es ein bisschen schöner ausschaut, habe ich jetzt da einfach nur ein paar so Moosfetzen rum. Jetzt schauen wir mal zum Robert, der ist ein bisschen am Holz holen und am Holz machen. Und dann sehen wir uns gleich. Mit der Baumrinde, wo ich vorher das Moos geholt habe, nehmen wir gleich her, da können wir die Spreisel drauf tun und die ganzen, ja, das ganze Brennholz und dann dahinter dran, dann liegt es ja nicht am Boden, wird nicht nass oder feucht und es schaut gut aus. Ja, die Holzmachstelle haben wir ein bisschen weg vom Lager, weil das schaut immer nicht so schön aus, wenn da die ganzen Spreisel rumliegen. Und ja, einmal ein bisschen verschiedene Orte, dass sich das nicht so häuft, weil die bleiben doch lang liegen. Jetzt haben wir uns entschieden, erst einmal für einen gemütlichen Kaffee alles im Hobo zu machen, also doppelt safe,
alles, ja, die Seele ist auch beruhigt, sagen wir es so. Ist ja trotzdem, auch wenn man es darf, immer ein bisschen so ein Beigeschmack, ja, mit drin. Ich habe sogar mit dem Jäger schon mal geredet von da, weil den muss ich immer fragen, wenn er rausgeht oder wenn ich rausgeht, dass er da nicht ist und ich sei ganz wild verjagt. Und mit dem habe ich da auch schon geredet, mit dem Feierler und so. Und der war da ganz entspannt. Ja. Ganz so trocken ist das Zeug doch nicht. Wieder. Ja, aber so wirklich rauchen tut es jetzt auch nicht. Naja, das ist klein, meine ich. Achso, ja gut. Das ist Das ultra müsste trocken. dann mal super trocken sein. Ja, das ist ein bisschen feuchter, wie ich gedacht habe. Kann ich gleich mal Knirscheimer ein bisschen drücken, wenn du die ganze Zeit Torten knirschst. Dauert es noch lang mit dem Kaffee? Dauert es noch lang? Keine Ahnung. Wasser heiß ist. So, mein Freund. Das gepflegte Ist er Kaffee endlich soweit? Ist er soweit? Endlich. Was lange währt, wird endlich gut. Wir sehen. Zweimal. Ja, dann. Prost. Prost. Mit dem echten Milch, gell? Schmeckt mal. Ja, besser wie das Pulver. Das Pulver nehme ich gar nicht mehr mit, so einzeln. Das ist anreichig. Ja, machen wir Pause, hätte ich gesagt. Das Holz nehme ich noch schnell mit. War das alles, was du bis jetzt gemacht hast? Ja. Ja, mal ein bisschen hin. Ja, kleine Probleme häufen sich. Erstens mal keine Buschbox. WCB-Hobo war jetzt gut für einen Kaffee, aber jetzt wollen wir dann eine Pfanne hernehmen. Und da haben wir sich entschieden, das so aufzubauen. Links einen Stor, einen großen, da einen großen Stor. Dann können wir da die Pfanne sauber aufsetzen und in der Mitte ist jetzt ein kleines Lagerfeuerler. Ja. Und ja, das Holz, wie man sieht, das ist auch nicht der Hit. Jetzt haben wir leider alles vom gleichen Stamm runtergehauen. Und so ganz Holzlager. Jetzt müssen wir schauen, dass wir irgendwie woanders noch vielleicht ein bisschen besseres herkommen. Das ist so, ja, so, das hat keinen Brennwert. Das ist so styroporartig, hört sich das schon, wenn du es da drin rumschiebst. Aber hilft ja nichts. Richtig dunkel ist jetzt auch schon fast. Da oben leicht blauer Himmel. Und heute soll es minus 5 Grad kriegen. Jetzt ist schon stockduster. Ich habe mir jetzt ein paar Kartoffeln hergeschnitten, Zwiebel, Knoblauch. Dazu gibt es ein Panini-Baguette. Und beim Robert gibt es eine Gemüsepfanne. Ja, heute haben wir richtig gesund und brav unterwegs. Wir haben nicht mal ein Bier dabei, haben uns dazu entschieden. Muss ja nicht immer sein. Ja, das Feierler brennt nicht gescheit, aber zum Kochen reicht's. Schaut alles ganz gut aus.
Voll krass, da ich jetzt bei dir immer wieder mit am Kanal dann vorkomme, gell? Werde ich jetzt voll zum Filmstar. Ja, sag's in die Kamera, die läuft gerade. Hast du jetzt nochmal neues Holz geholt, oder? Ja. Ja, ich hab bei dir jetzt auch mal umgerührt. Ich hab's ein bisschen kleiner gemacht jetzt einmal. Dann geht's ein bisschen besser. Also ich muss sagen, auch wenn es nicht gescheit brennt, das Feuer, aber so fürs Kochen ist genau richtig. Ja, Hitzen ist gut. Nein, ich meine, dass nicht das Gas nicht brennt, weißt du schon. So, die Gemüsepfanne vom Robert ist jetzt auch aufgekommen. Schauen wir gleich mal hier. Der hat doch noch was, ne, der Lump. Und ich lasse mir jetzt schmecken. Und was gibt's bei dir Feins dazu? Servus, bei mir gibt es heute super leckere Gemüsepfanne mit Chivapchichi. Ein bisschen Fleisch muss schon sein in der Natur. Unser Lagerfeuerchen brennt jetzt einigermaßen. Jetzt haben wir die ganzen Holzstücke nochmal dünner gemacht. So richtig abgedippt zwar nicht, aber es reicht gleich aus. Und schmeckt. Sehr gut. Deins auch geschmeckt? Ja, einwandfrei. Auch mit dem wenigen Öl hat trotzdem gut funktioniert. Habe ich Angst gehabt, dass es vielleicht nicht ganz so einen guten Kontakt hat zur Pfanne. Ja. Aber hat super passt. Gerade mit den Kartoffeln ist das immer schwierig dann, gell? Ja. Das erste Menü haben wir jetzt auch weggehauen. War gut. Jetzt ist er wieder schön warm unter der Jacke. Ja, jetzt gibt es als Nachspeise einen Ingwertee mit Zitronensaft frisch presst. Und dann genießen wir noch ein bisschen die Abendstimmung bis zum zweiten Menü. Ja, unser Feuer ist echt, haben wir schon gesagt, wie ein kleines Baby. Kannst kaum Minuten aus die Augen lassen. Ich weiß nicht, was mit dem Holz los ist. Das teert auch voll und kokelt voll vor sich hin. Das brennt halt nur, wenn es richtig dünn ist. Vielleicht weiß ja einer von euch, an was das liegt. Also, Ist aber nicht nass. das ist nicht nass und hat überhaupt keinen Brennwert einfach. Es war so ein toter Baum auf jeden Fall. Da ist die Rinden schon abgefallen gewesen und den haben wir halt einfach umgeschmissen und da unser Stückchen rausgeholt. Ja, es brennt zwar jetzt schön, aber kaum haben die kleinen Stückchen wieder bloß brennt so richtig schön, dann klirren sie bloß noch vor sich hin. Ja, beim Robert gibt es jetzt schon einen zweiten Gang. Ich weiß noch nicht, ob ich mir mein Fleisch heute noch rausbrate. Aber der Abend ist noch jung. Jetzt ist abends um 9 Uhr oder was. Holz haben wir schon wieder machen dürfen, weil das geht weg wie nix. Kein Brennwert, wie gesagt. Aber irgendwie kokelt es immer so ein bisschen vor sich hin. Zum Kochen gelangt.
Wie man sieht, geht das Feuer jetzt am Ende zu. Jetzt ist 11 Uhr. Jetzt gibt es noch einen gute Nacht-Tee und dann werden wir uns schon langsam in den Schlafsack verziehen. Und dann hätte ich gesagt, sehen wir uns morgen früh in alter Frische. Gute Nacht, auf Wiedersehen. Und falls in der Nacht was Interessantes gibt, dann melden wir uns natürlich. Morgen miteinander. Einen wunderschönen guten Morgen. Ja, laut Thermometer haben wir minus 6 Grad oder minus 7, weiß gar nicht. Minus 6. Minus 6. Es war eine sehr ungemütliche Nacht. Wir haben beide nicht gescheit geschlafen, warum auch immer. Bei mir waren es eiskalte Zehen und die sind einfach nicht warm geworden. Ich bin dann sogar noch in meine Merino-Jacken mit den Füßen und alles, hat alles nichts gebracht. Naja, gehört auch mal dazu. Draußen war es relativ ruhig, also Viecher oder sonst irgendwas war keinen da. Jetzt ist 8:30 oder was und jetzt gibt es natürlich erst einmal einen Kaffee. Die Feuerstelle haben wir jetzt auch wieder entsorgt. Die Steinplatte lassen wir, weil wenn wir da mal wieder tagsüber zum Lagern herkommen oder für einen gemütlichen Abend mit Kochen, können wir da sauber Hobos draufstellen. Die ist relativ gerade im Boden versenkt. Ja, ich werde mir jetzt noch mit dem Spiritus kochen, mit dem WTB-Hobo vom Robert. Da meine Filets rausbraten, die ich eigentlich gestern machen wollte. Dazu habe ich mir jetzt noch, ich hoffe man sieht es, ja, jetzt auch so einen kleinen Spieß gemacht, damit ich einfach meine Filets dann auch essen kann. Gabel habe ich keine dabei, nur einen Löffel. So, fangen wir mal an. Ich weiß, dass ich nächstes Mal auf jeden Fall einen Gaskocher mitnehme. Warum? Für in der Früh für den Kaffee. Ja, da ist nicht schlecht, weil Lagerfeuer rendiert sich jetzt nicht mehr. Der ist für leer. Ja, die füllen ja wieder auf. Ja, ich sag's aber. Füllen gleich so auf, dass er überläuft. Oh, da ist nicht mehr viel drin. Was hat die alles? So habe ich einfach außenrum noch ein paar Zwiebeln reingeschnitten. Die Hälften waren noch übrig von gestern. Die kann man vielleicht, wenn die ein bisschen anbraten sind, auch noch dazu essen. Und dann passt das. Da liegt noch ein bisschen ein Baguette. Zwischendurch, bis mein Essen fertig ist, noch ein bisschen was zum Lager. Also von meiner Seite her hat alles wunderbar funktioniert. Das Einzige, was ich nicht mehr mache, ist mit der Isomatten, die praktisch unterm Biwaksack, weil es doch leicht abschüssig war. Und dann bin ich ja, 2-3 Mal ein bisschen mit den Füßen unten ausgehängt und darum war vielleicht auch das, dass da noch nicht so gefroren hat an die Füße. Weiß ich nicht genau, war zwar immer nicht lang, aber
Ja, ansonsten gefällt mir der Aufbau immer recht gut, besonders wenn kein Wind geht, offene Sicht in alle Richtungen, ein bisschen ein Dach über dem Kopf, damit die Kälte nicht so runterhaut. Und ja, da mein ganzes Werkzeug, da hinten hängt noch mein Tüten, das ist mein Beutel, wo ich mir das Essen rein tue. Das ist ein Meshgewebe dort, sprich der trocknet auch mal, wenn irgendwo was feucht drin ist, eine Zwiebel oder sonst irgendwas. Genau. Ja, abbaut ist natürlich dann auch schnell bei so einem Setup, weil das Tarp ist bloß drüber geschmissen und war recht zufrieden die Nacht. War eisig heute, hätte ich nicht gedacht, dass es so kalt wird, aber gehört dazu und genau deswegen macht es ja Spaß. Ja Robert, wie war deine Nacht so? Schaust auch nicht ganz so fit aus? Servus. Na, meine Nacht war genau wie deine. Irgendwie war da der Wurm drin. Wir legen leicht abschüssig, das glaube ich war auch nicht unbedingt das Allerbeste. Hat man jetzt so auf den ersten Blick nicht unbedingt mitgekriegt, wenn man nicht länger Probe gelegen ist. Ja, war nicht so der Hit. Und vom Aufbau her warst du zufrieden, oder so? Aufbau finde ich super so, ziemlich gut. Bist du relativ gut geschützt. Kannst da die Ecken gleich noch runterziehen, dann bist du super wettergeschützt, wenn das Wetter umschlagen darf. Also das wird so einer meiner Lieblingsaufbauten werden auf jeden Fall. Alles klar, vielen Dank für deine Worte. Merci dir, gell? Jetzt schauen wir mal, ob das Zeug durch ist. Schaut gut aus. Unser Frühstück ist weg. Gut war's, hätte ich gesagt, oder? Einwandfrei. Muss ja nicht immer ein Honigbrot sein, mag ich zwar auch gern, aber so ist schon um einiges geiler. Wir werden jetzt unseren letzten Kaffee aufgießen und dann abbauen und die Heimreise antreten, dass wir so Mittag rum daheim haben. Ich hoffe, euch hat es gefallen und könnt ihr mal drunter schreiben, was ihr so bei den Temperaturen für Setups macht, Schlafsäcke oder was auch immer. Und wenn es euch gefallen hat, Daumen nach oben. Du gibst einen, oder? Auf jeden Fall. Frei. Und dann sehen wir uns im nächsten Video. Macht es gut. Pfiat euch. Servus.